Hallo Schornsteinfegerin Julia. Hör mal, ich habe in meinem Haus überall so Feuermelder und jetzt habe ich was von CO-Meldern gehört. Ist es sinnvoll, die zu haben? Grundsätzlich macht jeder Melder einen Sinn, ob Feuermelder oder Kohlenmonoxidmelder. Gerade der Kohlenmonoxidmelder macht natürlich Sinn, hast du einen Kaminofen oder eine Heizung in deiner Wohnung. Hast auch du Fragen an mich? Dann schreib es mir doch gerne in die Kommentare. Vergiss auch nicht, den Kanal zu abonnieren und wenn du Glück haben möchtest, dann vergiss auch nicht, ein Like dazulassen.